so leute ich habe tatsächlich erst noch mal geschafft ein standard showdown booster aufzutreiben das raffniger alliance ist ich müsste damit jetzt jedes was bis zu diesem zeitpunkt existierende standard showdown booster haben glaube ich wenn nicht werde ich nachliefern ihr könnt ja in die kommentare noch schreiben wenn ihr wisst welches wünscht man macht habe ob ich müsste alle gemacht haben aktuell ja mit diesen natürlich ja raffniger alliances ist halt schockland obast schockland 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 all about the showcase gucken wir mal sei master topter ist drei mana 1 wie immer wenn man artefakt spell spielt kriegt man 1 1 top der kreaturentruck mit fliegen und man kann für zwei mana zwei artefaktor opfern um zu ziehen der wird im legacy gespielt mono blue panther leute ist der shit dann glass of the guild pack zwei mana multi-color creature your controller get plus one plus one äh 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 ja counterbalanced force oh mein gott wenn ich schon counterbalance lese sorry ich bin in legacy spiel ich habe da so ein kleines ding und oh mein gott diese länder ich wusste nicht ich wusste dass die ja auch drin sind aus dem raffniger guckt euch diesen sumpf heilige scheiße ist der hübsch es tut mir leid ich bin normalerweise kein kein landliebhaber aber ich mag eigentlich full arts aber hier allein das oh mein gott und dieses mit diesem alter das ist das ist sick der ist echt hübsch der ist der der ist echt und der letzte karte oh gott wall of the lost thoughts 2 mana 0 4 wenn die ins spielfeld kommt muss ein gegner euroval 4 karten millen wo haben wir noch eine voll kriegt das doch okay aber ja das ist auf jeden fall endlich mal alliances weil das müsste aus alliances sein raffnick alliances bei dem war of the sparks showdown habe ich mich ja darüber beschwert dass wir keine war of the sparks karten gezogen haben hier haben wir wenigstens alliance ist karten gezogen immerhin gut ich gucke was für booster ich sonst noch finde ja wir sehen uns beim nächsten mal bis dahin auf der x8 ciao ciao